Hallo Leute, ich bin Makfira und in diesem Video erkläre ich etwas über Gewürze. Los geht's! Erste Zim. Zim kommt auf den Inseln Sumatra, Java, Jambi, Bengkulu, Maluku und Sulawesi vor. Diese Pflanze wächst gut in einer Höhe von 600 Meter über dem Meeresspiegel. Zim wird durch Trocknen verarbeitet. Verwendung und Nutzen von Zimt, nämlich hilft bei der Überwindung von Pilzinfektionen, schützt vor Krebs, behandelt Diabetes, verringert das Risiko von Herzerkrankungen, behandelt neurodegenerative Erkrankungen, senkt der Blutzuckerspiegel, senkt der Cholesterolspiegel, heilt Wunden, hilft Karies vorzubeugen und reduziert Karies der Atem. Zweite, Muskatnuss. Muskatnuss wurde von den Arabern als Tauschware eingeführt, die schließlich Muskatnuss nach Venedig, Italien brachte. Dann kam das Gewürzmonopol. Das Monopol wurde von den Arabern und Venezianern ausgeübt, um neue Handelswege im Osten zu finden. Die Muskatnuss kam am Flughafen an und breitete sich nach Sulawesi aus. Bevor sie zu Muskatnuss werden Muskatnusssamen in der Sonne getrocknet, um zu trocknen, nachdem sie von der Muskatblüte getrennt wurden. Diese Trocknung dauert 6 bis 8 Wochen. Die Samenschale wird aufbrechen und das Innere des Samens wird als Muskatnuss verkauft. Muskatpflanzen können im Allgemeinen in Gebieten mit einer Höhe von etwa 0 bis 700 Metern über der Meeresspiegel wachsen. Muskatnuss wird in der traditionellen Medizin häufig verwendet, um Schlaflosigkeit zu behandeln, Giftstoffe im Körper zu entfernen, den Blutzucker zu kontrollieren, Durchfallprobleme zu behandeln und andere. Dritte, aromatischer Ingwer. Aromatischer Ingwer. Aromatischer Ingwer wurde von der indischen Gemeinschaft nach Indonesien gebracht, um sie auf Sulawesi auszubreiten. Aromatischer Ingwer kann in Gebieten mit einer Höhe von 50 bis 600 Metern über der Meeresspiegel wachsen. Diese Pflanze kann zur Behandlung von Durchfall, Migräne und zur Steigerung der Energie und zur Überwindung von Müdigkeit eingesetzt werden. Vierte, Lorbeerblatt. Lorbeerblätter. Lorbeerblätter wachsen auf Land mit einer Höhe von 225 bis 450 Metern über der Meeresspiegel. Lorbeerblätter werden in einer Reihe von Ländern Südostasien hauptsächlich als Kochgewürz verwendet, sowohl für Fleisch, Fisch, Gemüse als auch für Reisgerichte. Lorbeerblätter werden traditionell als Heilmittel gegen Bauchschmerzen und zum Stoppen übermäßigen Stuhlgangs verwendet. Fünfte, Nelke. Genau wie Kardamom wurde Nelken zuerst in dem Königreich gehandelt, vor das Königreich Goa zu dieser Zeit das Tor zum Gewürzhandel im Ostindonesien wurde. Nelkenpflanzen können im Tiefland wachsen und produktiv sein. Der Trocknungsprozess erfolgt durch Trocknen, wobei Nelkenblüten auf eine Pandanmatte oder in ein Regal gelegt werden. Die Verwendung von Regalen beim Trocknen ist besser, um eine einheitliche Farbe und einen gleichmäßigen Feuchtigkeitsgehalt zu erzielen. Nelken sie wirksam bei Entlasten den Hals, behandeln Schmerzen und Grippe, verhindern Durchfall, kontrollieren die Magensäure, verhindern vorzeitige Ejakulation. Sechste, Gerstennuss.
Es wird gesagt, dass die Kettennuss aus Malaysia stammt, dank ihres starken Baumes breitet sie die Kersennuss schnell in anderen Gebieten aus, sowohl mit hohen Niederschlägen als auch mit sandigen Böden. Dieser Baum kann in einer Höhe von 0 bis 800 Metern über dem Meeresspiegel wachsen. Bisher ist der Prozess der Verarbeitung von Kersennüssen durch die Bauern noch einfach, nämlich das Trocknen in der Sonne und das Abziehen mit Rapan. Kendelnat kann verwendet werden für Aufrechterhaltung der Herzgesundheit, Aufrechterhaltung der Ausdauer, Überwindung von Ekzemen, Heilung von Wunden. 7. Kreuzkümmel. Kreuzkümmel. Kreuzkümmel kommt aus Ägypten, allerdings gibt es auch Hinweis darauf, dass Kreuzkümmel aus den Niederlanden stammt. Darüber hinaus begann der Anbau von Kreuzkümmel in verschiedenen Regionen. Von Amerika bis in den Nahen Osten. Diese Kreuzkümmelpflanze kann in einer Höhe von bis zu 1000 Meter über der Meeresspiegel gut wachsen. Für die Fermentation wird Kreuzkümmel zuerst geröstet oder mit anderen Gewürzen püriert, die verwendet werden sollen. Kreuzkümmel kann die Ausdauer steigern, Durchfall behandeln, das sexuelle Verlangen steigern, Menstruationsprobleme überwinden, Verdauungsprobleme überwinden. 8. Koriander. Koriander selbst ist eine Gewürzpflanze, die aus Südeuropa und rund um das Kaspische Meer stammt. Koriander existiert in Indonesien, weil er damals durch den Handel eingeführt wurde. Koriander kann getrocknet und gehandelt werden, entweder zerkleinert oder nicht. Normalerweise wird diese Pflanze in Gärten in Flachland und den Bergen angebaut. Koriander wird normalerweise als Verdauungshilfe, aufregendes für Aufwärmende, Muttermilch und Appetitanreger verwendet. 9. Kardamom. Kardamom nach Sulawesi stammt aus Tombaopo, dem Königreich Goa, das als Verbindungsglied für Handelsrouten diente. Damals gab es ein Freihandelssystem, an dem alle Gewürzhändler beteiligt waren. Kardamom kann sowohl im Tiefland als auch im Hochland wachsen. Die sauberen Früchte werden zum Trocknen in der Sonne getrocknet. Arbeitsergebnisse werden in der Regel wiederholt bis zu mehreren Tagen durchgeführt. Kardamom kann die Verdauung verbessern, die Knochengesundheit verbessern und Krebs vorbeugen. 10. Pfeffer. Pfeffer kam im 6. Jahrhundert von den Portugiesen nach Indonesien. Die größten Anbaugebiete für Paprika in Indonesien sind die Provinz Lampung, die Bangka Belitung-Insel, Ost-Kalimantan und West-Kalimantan. Pfeffer wächst gut in Gebieten mit Höhen zwischen 0 und 700 Meter über dem Meeresspiegel. Die Methode zur Verarbeitung von Pfeffer besteht darin, in 10 bis 14 Tage lang zu fermentieren, wonach er gewaschen und dann getrocknet wird. Die Vorteile und Verwendungen von Pfeffer sind gut für die Verdauungsorgane, zum Abnehmen, antibakteriell, zur Verbesserung der Hautgesundheit, zur Behandlung von Grippe und Husten. 11. Ingwer. Süd-Sulawesi ist einer der größten Ingwerproduzenten. Ingwer kann im Hochland angebaut werden. Ingwer ist sehr nützlich, besonders im Gesundheits- und Gesundheitsbereich. In Indonesien wird Ingwer als Medizin verwendet, um die Immunität zu erhöhen, zum Beispiel zur Überwindung von Grippe, Erkältungen, zur Verringerung des Risikos von Fettleibigkeit und Diabetes, zur Überwindung von Verdauungsproblemen, zur Überwindung von Menstruationsschmerzen und zur Beseitigung von Entzündungen.
Okay, schon fertig. Das ist alles Gewürze. Vielen Dank und tschüss.